So, hier Pop-Sound mit 3D gedrucktem Mundstück nach Reface und Feinbearbeitung und nur das Üben habe ich vergessen. Deshalb gucken wir mal, wie es wird. Keine Zeit zum Üben, zu viel Druckerei. Ah! Die Stelle machen wir nochmal. Top-Tones sollte man auch erst üben, wenn man alle anderen gut kann. Nochmal. Falsche Stelle. Ja, also man sollte nicht nur den ganzen Tag Mundstücke drucken, sondern ab und zu auch mal üben. Dann klappt das viel besser mit dem Präsentieren. Aber egal, so habt ihr jetzt Spaß, alles bleibt authentisch und schöne Grüße.